Ich weiß, es ist nicht selbstverständlich, dass ich das darf machen. Ich bin jetzt quasi der Chef von der Sentisbahn, obwohl ich bin ja eigentlich angestellt da zum Schaffen, oder? Jawohl, genau. Sagen, Marlies ist da Gästebetreuer und sie, die jetzt hier die Gondel leitet mit mir zusammen. Jetzt muss man sagen, welcher Knopf ist für die Türe? Okay, also, jetzt geht's los. Achtung, Türe zu. Grüezi miteinander. Ich sehe gerade, ein Feldstecher ist auch da, das brauchen wir. Da. Ja, genau, da kannst du ein bisschen schauen, je nachdem bei den Wanderern oder Steinböcke ein bisschen. Schauen wir mal, wer alles da ist. Grüezi miteinander, herzlich willkommen zu unserem kleinen Ausflug hier auf die kleine Scheidegg rauf. Schön, dass ihr alle da sind. Ein kleiner Scherz ist das Sentis, ist ja klar, oder? Grüezi miteinander, wie ist Ihr Name? Arbnora. Abnora, schön. Sind Sie heute zum ersten Mal mit unserer Bahn unterwegs? Nein, erst das zweite Mal. Wir machen einen Zwischenstopp, gerade etwa jetzt sind schon gleich da beim Master 2. Das ist okay für Sie? Ja, ist kein Problem. Ja, gerne. Schön, dann können wir die Aussicht. Fotos machen und so weiter. Ja? Das ist schön, ja. Sie können auch Fotos machen von mir. Ja, kann ich auch, ja. Sehr lieber von der Aussicht. Marlies, jetzt unter uns, ist es immer noch so, weißt, ich bin mir das gewöhnt von früher, als ich einmal noch geflogen bin als Pilot. Das stimmt nicht, aber ist es immer noch so, dass man wie im Flugzeug da rein tut, klatschen, wenn alles gut gegangen ist? Macht man das für Gästebetreuung, die da die Bahn lenkt? Habe ich schon mal erlebt, wo es ziemlich stürmisch war, wo es dann nicht so wohl war. Ah, so, Sie müssen nicht, es ist doch freiwillig, aber es ist klar, wenn es Ihnen gefallen hat, tun Sie doch das akustisch mir mitteilen. So. Radio SRF. Eins für mich.